Herzlich willkommen im Stoffelhäusl zu unserer dritten Adventssendung. Die Unterindaler Weihnachtsbläser haben uns schon wieder hereinbegleitet in die warme Stube und da gibt es noch wieder Musik und natürlich viel Interessantes zu erzählen. Aber natürlich müssen wir zuerst einmal die dritte Kerze anzünden. Und ich habe mir schon wieder einmal ein Gedicht herausgesucht, und zwar von der Rosa Erler aus Kolsas. Die Rosa, die hat geschrieben, Gedanken an der Krippe. Jedes Jahr stellt man die Krippen auf, putzt den Stern, gibt die Hirten drauf, schickt die Schafeln auf die Wart, sehe so Poppal dort ein Lord. Der Josef still und treu steht der Mutter und dem Kindl bei. Ochs und Esel geben warm, mein Gott, ist es Weihnachtswunder arm. Arm, da die nicht sagen, wo sonst los des fragen. Es sagt aus, wie wenig das man braucht. Ein Wunder liegt nicht am Geldverbrauch. Ein bissl Wärm, ein bissl Licht. Ein Mantel, Braten, das nicht zieht. Die Lieb bloß gspüren, du närmt mehr zürn. A Kindl zucher hem, tut's was Schönes geben. Tief drein wird's fein und warm, und du redst verarm. Und wir hören schon wieder die Unterindaler Weihnachtsbläser mit der schönen Weihnachtsweis. Inzwischen hat sich meine Frau, die Martina, schon wieder in der Backstube eingefunden und wird uns wieder was backen. Und ich weiß, wir wohnen heuer in Florenz. Vielleicht gibt es sogar Florentina. Ja, grüß dich. Wir machen heute Florentina. Dazu brauchen wir Butter, Zucker, Rohmarzipan, eine Zitrone, Sahne, kandierte Belegkirschen, dann Arancini und gehobelte Mandeln. Ja, dann fangen wir an. Als erstes müssen wir die Sahne, Butter, Zucker und den Marzipan kochen. Die Butter rein. Den Marzipan bröseln wir ein bisschen rein, dass es sich gut auflöst. Das wird jetzt gekocht, bis die Masse ein bisschen dicklich wird. Ich sage gut rühren, dass sich der Marzipan gut auflöst. Und während das kocht, werden wir uns die Kirschen und die Arancini schneiden.
Einfach ein bisschen kleiner schneiden, kleinwürfelig. Jetzt schmeckt man das ein bisschen mit der Zitronenschale ab. Inzwischen ist die Masse ein bisschen eingedickt. Als nächstes können wir dann die gehobelten Mandeln dazugeben. Dann rösten wir das noch ein bisschen ab und dann können wir die kandierten Früchte dazugeben. Das rühren wir jetzt noch ein bisschen durch. Bevor wir dann die Masse aufs Blech streichen, lassen wir das noch ein bisschen abkühlen. So, inzwischen haben wir das Backrohr auf 170 Grad vorgeheizt und jetzt ist die Masse ein bisschen abgekühlt. Jetzt können wir sie gut aufs Blech streichen. Die Masse streichen wir jetzt so ca. 1 cm dick aufs Blech. Und jetzt backen wir das auf mittlerer Schiene bei 170 Grad ca. 15 Minuten, bis es so goldgelb ist. Die Florentiner haben wir jetzt ein bisschen abgekühlt und jetzt können wir sie mit einem Pizzamesser, geht das ganz gut, in Rechtecke schneiden. So, jetzt waren die Florentiner fertig, in Schokolade getunkt oder auch ohne Schokolade. Ja, inzwischen sind auch schon die Kekseln da. Diesmal die Florentiner und natürlich einmalig wieder. Da passt genau jetzt ein Liedl drauf oder ein Stickel vom Gitarrentrio Hollaus. Ich mag die gern, so wie die Kekseln und meine Martina.
Bei mir Platz genommen da in der warmen Stoffleiselstube hat inzwischen der Landesfeuerwehrkommandant der Jakob und der Ladstädter Jakob. Herzlich willkommen. Grüß Gott und danke für die Einladung. Ja, ich sage, es habt natürlich heuer wieder ein strenges Jahr, glaube ich, gehabt. Wenn du so einen kurzen Rückblick machst, was waren denn da so die größten Herausforderungen? Ja, aber natürlich das 2024 war natürlich mit sehr vielen Herausforderungen, angefangen natürlich von Großbränden, wie wir eigentlich leider alle Jahre haben, aber was halt heuer ganz besonders war die Katastrophen in St. Antonom und nachher weiterhin unsere Auslandseinsätze in St. Pölten bzw. im Tullnerfeld, wo wir mit dem Katastrophenhilfsdienst unten dabei gewesen sind, 3 Tage beim Zusammenrahmen auch dementsprechend. Wenn so Einsätze sind, bringt man die Leute dort zusammen, dass sie außer Landes fahren? Ja, Gott sei Dank. Wir sind in ganz Tirol sehr gut aufgestellt mit unseren Katastrophenhilfszügen. Es gibt ja immer wieder Tendenzen, zentralisieren und so weiter, wo heuer im Baltikum, wenn man denkt, dass da die Feuerwehr die nächste 50 Kilometer entfernt ist, dann weiß man, was das eigentlich wert ist. Also ich glaube, da wirst du auch beipflichten, dass je näher die Feuerwehr ist, desto besser, oder? Ja, natürlich. Ich glaube, das ist in Tirol absolut kein Thema. Das wird auch von den vergangenen Jahren her schon so praktiziert. Da glaube ich, gibt es keine Diskussion nicht. Wir brauchen in jedem Ort eine Feuerwehr, um die Schlagkraft da zu haben. Ich meine, es ist auch teilweise verkehrsbedingt. Wenn ich heute längere Verkehrswege dementsprechend habe, dass ich gewisse Ortschaften gar nicht erreichen kann in bestimmten Zeiten, da glaube ich, können wir in Tirol sehr stolz sein und sind da sehr gut aufgestellt und haben Gott sei Dank in jeder Gemeinde eine Feuerwehr. Wie schaut es mit Nachwuchs aus? Nachwuchs sind wir natürlich auch sehr stolz. Wir haben zurzeit 2200 Jugendliche bei der Feuerwehr dabei, die machen eine sehr gute Arbeit da, werden natürlich auch schon sehr gut ausgebildet für den Aktivstand nachher, machen ja den Wissenstest in Bronze, Silber und in Gold und sind somit beim Übertritt in den Aktivdienst mit 15 Jahren schon sehr gut ausgebildet. Jetzt haben wir Advent und natürlich, wenn man da sieht, überall Kerzen auf die Bäume teilweise, Adventkränze, teilweise als trocken. Was kannst du raten an die Leute, wie sie sich verhalten sollen, Adventzeit und vor allem dann auch zu Weihnachten, wenn ein Christbaum mit richtigen Kerzen dort ist? Ja, natürlich. Ich meine, mit richtigen Kerzen ist natürlich sehr zum Aufpassen. Ich meine, es ist ja, wie man da jetzt sieht, noch schon sehr trocken, auch die ganzen Dachsen, der Christbaum, die Adventkränze. Und da reicht natürlich schon ein Funken, dass das Feuer übergreift und das ist natürlich schon sehr gefährlich und da ist natürlich zum Aufpassen generell auch, dass man mal nicht vergisst, nachher den Adventkranz auszublasen, wenn man vielleicht außer Haus geht in der Hektik, dass man da nicht aufdenkt und natürlich, dass man schaut, dass er dementsprechend, wenn man einen hat mit richtigen Kerzen auch am richtigen Platz steht, wo nicht nebenbei der Vierhang gleich oder irgendetwas, wo es nachher natürlich auch schnell entzündbar ist, dass man vielleicht auch auf einer Platten stehen oder auf einer Steinplatten oder keine Ahnung, wo einfach nicht so schnell entzündbar ist. Ja, dann bedanke ich mich für diesen Einblick in das Feuerwehrwesen, wünsche weiterhin gut Heil, Kamerad, oder, sagt man, und gutes neues Jahr jetzt schon und möglichst wenige Einsätze und dass alle unfallfrei vorübergehen. Ja, ich darf mich natürlich auch bedanken, darf mich auch bei unseren 33.000 Feuerwehrmitgliedern bedanken, wünsche natürlich auch schöne Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Dankeschön für die Einladung. Ja, und aus musikalisches Gusto-Stickerl haben wir jetzt die Vierkle da mit dem St. Johanna Barischen.
Was wäre Advent und Weihnachten ohne Krippe in Tirol? Und deshalb habe ich mich in Wörgl umgeschaut, um den alten Krippenvater Seisel. Er lebt zwar schon lange nicht mehr, aber seine Krippen, die leben noch weiter. Eine ganz besondere Persönlichkeit aus Wörgl, das war der Krippenvater Seisel, und über den werden wir heute ein bisschen reden. Wann hat denn der gelebt und warum ist er eigentlich bei uns so bekannt bei den Wörgler Krippeler? Der Krippenvater Seisel, da habe ich persönlich auch einen großen Bezug, weil er gerade 2 Häuser weiter von mir in der Wildschenauer Straße gewohnt hat, aufgewachsen ist. Er ist doch ein Ehrenbürger von Wörgl. Eine Straße ist nach ihm benannt. Er hat eine päpstliche Auszeichnung, er hat Ehrungen vom Krippenverband und viele Leute wissen das gar nicht mehr, was der geleistet hat. Ja, wenn wir gerade beim Schaffen sind, herinnen in der Kirche, da steht ja schon eine besondere Krippe für ihn. Da hat er für die Stadt eigens eine Krippe angefertigt, die war damals 7 Meter breit, ist jetzt gerade noch 3,5 Meter, weil sie renoviert worden ist. Und die hat er für die Stadt angefertigt mit ungefähr 200 Krippenfiguren, alles selber geschnitzt. Und steht jetzt seit heuer ganzjährig an der Kirche, Gott sei Dank. Die haben wir immer von Oberstock aber blindern müssen und sind froh, dass sie jetzt ganzjährig da stehen darf. Gibt es da jetzt ein paar besondere Figuren, was so rausstechen bei der Krippe in der Kirche? Eigentlich schon, weil der Seisel ist 1901 und 1906 nach Jerusalem und Palästina gereist und hat den orientalischen Einfluss da ein bisschen mitgenommen und hat das natürlich dann umgesetzt im Krippenbau. Das sind alles orientalische Krippen, was er da großteils gemacht hat. Aber vorrangig bei den Kamelen sieht man es, weil der hat die dann so geschnitzt, wie sie waren. Früher, wenn man so schaut, haben wir die Kamele ausgeschaut wie eine Schlange teilweise vom Hals her, gell? Und die Kamele sind schon hervorragend. Jetzt gibt es eine zweite große Krippe im Seniorenheim, glaube ich. Ist die ähnlich oder ist da ein bisschen was anderes? Nein, die ist anders. Die haben wir damals vom Stuhlweiter aus gekauft. Das ist eine einzigartige Krippen, weil da der Krippenberg, Kratzerberg hat der geheißen, bekannt, wo Seelos Hintergrund, Seiselfiguren, und das ist natürlich die Kombination schon ganz was Besonderes für die Zeit gewesen, aber auch heute noch. Neben seinem Haus war eine Kapelle, die gibt es inzwischen nicht mehr. Auf einem alten Foto sieht man es noch. Inzwischen ist eine neue gebaut worden und du hast für diese Kapelle irgendwo, glaube ich, Seiselfiguren erworben. Ja, da ist ein neuer Block hingekommen, ein Wohnblock hingekommen vor 2, 3 Jahren. Und da hat diese alte Seiselkapelle weichen müssen. Und dann ist einfach nach altem Plan die wieder aufgebaut worden, 30 Meter weiter Und da habe ich mich halt dann ein bisschen eingebracht und habe halt gebeten, dass man die Museumskrippe, die auch wieder eine reine Seiselkrippe war, und habe dann die Stadt gebeten, dass wir die aufnehmen können, weil die Kapelle soll am ganzen Tag offen sein und der Bezug zum Seisel und so weiter. Und das ist mir dann bewilligt worden und das wird jetzt umgesetzt. Jetzt hast du natürlich auch noch ein bisschen was vom Seisel geerbt, glaube ich, sogar diese berühmte Kappen, was er da aufgehabt hat, oder? Diesen Fetz, ja. Das hat er mir nicht persönlich gegeben, halt, was mir nicht gelebt, nicht, aber den habe ich einfach von einer Verwandten bekommen und bin in dem Besitze. Ich bedanke mich für diesen Einblick in den Krippenvater, den Wörgler, an Seisel. Also ganz interessant, gestorben ist er 1933, also schon bald 100 Jahre werden das. Und wir gehen wieder zurück in die warme Stoffelhäuselstube zu unserer Adventssendung.
Ja, so schnell vergeht die Zeit und auch der Advent, der düst gerade so dahin. Nächste Woche haben wir schon die 4. Adventssendung. Ich hoffe, ihr schaltet wieder hin und schaut zu. Draußen vom Stoffelhäusl, da haben schon die Unterinntaler Weihnachtsbläser Aufstellung genommen und die werden uns wieder hinaus begleiten in die Nacht und in die nächste, letzte Adventwoche.